Ich bin in die Stadt gekommen, sehr klein, naiv, bisschen schüchtern noch und habe mir gedacht, ich muss jeden grüßen und bin halt in einen Bus eingestiegen in Wien und habe gesagt, guten Morgen, grüß Gott, hallo, hallo, ja Christi. Und die haben mir angeschaut, als hätte ich einen Schaden, einfach nur so. Servus, servus, ah, hallo, grüß dich, hallo, servus. Nach einer kurzen Akklimatisierungsperiode oder so, habe ich mich daran gewöhnt, dass man einfach nicht grüßt in der Stadt. Wenn jetzt jeder jeden grüßen würde, würde das... Ich stelle mir das auf jeden Fall sehr lustig vor, wenn das passieren würde. Wenn man dann nur durch die Stadt geht und hallo, servus, grüß dich, das geht sich nicht aus. Obwohl ich auch schon die Erfahrung gemacht habe in der Stadt, wenn man dann mal grüßt, dass sich die Leute eigentlich trotzdem freuen würden. Ah, grüß dich, hallo, grüß dich. Das war ein Test. In welchen Situationen würden Sie grüßen? Weil die Landwirtschaftsministerin hat sich beschwert. Es geht nur darum, ob man grüßt. Und dann gibt es einen Punkt und sonst keinen. Also am Land, oder? Am Land. Ja, immer. Am Land, da grüßt sich eh meistens jeder. Da kennt man natürlich mehr Leute und da ist es üblicher, sagen wir mal so. Wobei bei der Jugend das auch nicht mehr so ist. So ist es. Ja, ja, immer. Auf dem Land kennt man sich und wenn man jemanden kennt, dann grüßt man einfach immer. Wenn ich 100 wäre, noch am Land grüßen. Beim Wandern grüßt man? Beim Wandern bist du schon lonely girl, das ist schon massiv. Ja. Im eigenen Stiegenhaus? Ja. In dem Büro auf jeden Fall. In dem Aufzug auch, aber im Wald und auf der Straße glaube ich eher nicht. Kann man da sagen, Wien kann sich vorwerfen, weniger zu grüßen als woanders oder andere Städte auch? Wien ist nicht ohne Grund eine der unfreundlichsten Städte der Welt, oder? Wenn man es jetzt mit anderen Städten vergleicht, sehe ich eigentlich keinen Unterschied. Niemand grüßt in einer Millionenstadt andere Menschen auf der Straße. Ich glaube, es liegt eher an der Großstadt und nicht an Wien.